So, grüß euch, habe die Ehre. Fortnite. Fortnite. Mir haben ein Video gemacht, gell, Kalle? Genau. Und war recht geil. Ja. Schauen wir mal, ob's ein epischer wird. Schaut's mal, müsst ihr euch ganz anschauen. Ja. Vielleicht wird's einer, vielleicht wird's aber auch keiner. Ja. Man muss ja nicht immer gewinnen. Genau. Genau. Es geht ja um Spaß bei Fortnite. Genau, um Spaß geht's. Und genau, um Spaß und um und um die Menschen zum Down machen. Genau. Viel Spaß. Retail Row nehmen. Oh. Oh, leck. Oh, leck. Oh, leck. Wo gehen wir da unten rein? Scheiße, schnell warten. Ich hab keine. Was ist Scheiße? Ich trau echt so. Wo ist er denn? Wo ist er? Ich hab ihn gar nicht getroffen, aber ich hab ihn ja nicht. Oh, ist der schlecht. Easy, oder? Was? Oh, easy. Nur mit dem beschissenen Revolver haben wir gemacht. Schon, mit dem beschissenen Revolver haben wir gemacht. Was? Mit dem beschissenen Revolver. Ja, das war ein Oscar. Nehmen wir eigentlich schon auf, oder? Ja, ja, wir nehmen immer. Was ist denn das, Handball? Basketball. Wenn's da werfen darfst, dann wieder immer noch reinschauen. Ja, muss man. Auf die Kiste. Kein Medipack reinziehen. Wieso? Das ist eigentlich gut, wenn man fast kein Leben hat. Kann auch mal was nehmen. Ja, immer brauchen. Oh. Wenn das ist ein Revolver. Sollen wir das schon schauen? Was? Kann man ja auf Weitem schießen mit, ja, ja, mit dem Glas. Warte, ich glaub, da war Holz. Was? Wo ist einer? Da war schon einer. Granaten. Hab ich schon eine. Wie viele kann man nehmen? Doch. Nice. Keine. Ah, geil. Wo ist denn der hin? Was? Wo ist denn der hin? Ah, ich hab gesehen. Aber Was sind eigentlich Handtaschen? Handtaschen? Gibt's denn die? I don't know. Na? Ah, der Name fällt mir nicht ein. Wo ist denn der Typ? Ist der unter mir? Das ist nicht echt. Puh. Das ist ja nicht echt Fortnite. Ja, das ist nur ein anderes Spiel. Das wär krass, wenn das echt wär. So. Was? Das gibt's nicht. Irgendwo muss doch einer sein, oder? Mhm. Ist das eine Ruine? Ja. Oh, da überhaupt? Ah, ja, doch. Wo muss ich denn eigentlich hin? Ja, ich muss in die Zone. Wir haben voll falsch gegangen. Voll Zonenstress. Diesmal hören wir einen epischen Pauli, oder? Mhm. Hä? Ja, Zone kommt. Wir haben doch noch nicht einen Kill. Doch, freilich haben wir schon gekillt. Welchen? Ja, welchen? Den geilsten halt. Weiß ich nicht, gleich am Anfang der Typ, der mal mit der Pistole zusammengeschossen hat. Ah ja, genau, der. Der war voll schlecht. Da waren auch schon wieder Leute. Frage ist, sind sie noch da, oder? Vorn läuft der, siehst du? Wo? Da. Hinten. Krass, ne? Oh, Mini-Slurps. Also, wie hat denn der gebaut? Ja, das geht auch. So, komm. Kannst du so auch bauen? Mhm. Sag mal. Ja. Siehst du das? Mhm. Also, ne? Das erste Mal hab ich das gesehen, dass man so bauen kann. Ja? Mhm. Oh, leck, ist das schon wieder weit. Was? Schau mal, wie weit wir gelaufen sind. Außerhalb der Zone werden keine Menschen sein. Na. Eigentlich macht man ja da bloß Sport, weil man bloß lauft. Nein, es ist nur Sport, ja. Jeden Tag beim Sport. Was? Jeden Tag beim Sport. Oh, was geht? Was war? Schuss. Oh, wow, wow, da geht's ab. Scheiße. Ist gut. Ja. Weswegen? Was? Sechsten. Oh. Ja. Vor uns, geradeaus. Stimmt, ja. Ah, da ist er. Ja. Jetzt seh ich ihn. Wo schießt man? Wo schießt man? Ja. Wo schießt man, Alter? Wieder eine Minigun. Hoffentlich. Was? Hoffentlich kommt jetzt keiner. Die darf man so zusammenpfeifen. Ja, ich weiß es auch nicht. Olli, ich weiß es auch nicht. Was? Wie es weitergeht. Wieso? Ja, aber jetzt gewinnen wir noch nicht. Das war jetzt schon wichtig jetzt schon langsam. Was war wichtig? Dass wir gewinnen. Ja. Schon, oder? Das haben wir die ganze Zeit nicht gewonnen. Ja, so oft haben wir jetzt auch nicht gespielt. Haben wir schon viel 30 mit dem Radl auch unterwegs. Ja, jetzt kommt die Scheißzone wieder. Da ist Loot ohne Ende. Wenn brauche ich. Kannst du die unterlaufen auch nicht? Oh! Was ist? Was ist? Warte, die müssen wir fertig machen. Wo haben sie? Also, das ist schon wieder eine Glocke. Was ist das? Was ist denn da? Wahrscheinlich down. Unten liegt's da. Boah, Alter, war das knapp. Alter, Nahkampf. Wieder war das knapp. 10 Leute haben sie noch. Echt, oder? Ja. Also Medipack. Braucht man unbedingt. Unbedingt. Ah, das war mir jetzt gar nicht. Das war ja gar nicht so. Was ist denn das da für Die Scheiße, ich brauch das da, brauch ich. Drei Sturmwaffen. Ah, geil. Sniper. Ja. Lila Sniper. Lila Sniper. Ist die lila nicht besser wie die blaue? Weißt? Ja. Auf alle Fälle. Gut, dass wir die lila jetzt haben, gell? Ja, schon, die ist wichtig. RPG brauchen wir noch. Was? RPG brauchen wir noch. Was ist ein RPG? Raketenwerfer. Ah. Sonst haben wir alle Waffen, oder? Alle. Alle guten. Ah, Flaschenpack. Ja, eine darf uns noch fehlen. Und das war die goldene Scar. Gehen wir's? Ja. Eigentlich ist die goldene Scar. Was? Bist du einer? Ja. Wo denn? Irgendwo da. Waren mehrere wahrscheinlich. Der versteckt sich da drin, der Sound. Das ist echt zum Kotzen. Jo, Start Level. Is jetzt runnergefallen? Ja, hoffentlich schon. Ich glaub schon, oder? Jetzt hat's bloß noch net. Nein, jetzt nicht. Auf jeden Fall is da einer drin in dem Haus. Alter, da geht's anders ab, hä? Da geht's anders ab. Sollen wir mal ein wenig einheizen? Was? Wo is er? Wo is er? Bissel viel. Der Hund war nicht. Ja. Easy, oder? Wo is der? Ja. So, Kali, jetzt wird's interessant. Da is irgendwo is das. Hat der es auch gehabt? Muss ich da eigentlich bloß durchlaufen? Ja, muss schon, Munition und Shit. Und Holz. Okay, mach ich. Ja, das interessiert mich jetzt auch. Meinst du, dass da noch einer drin is? Mhm. Ja, gut. Alter, wir haben noch fünf Kills. Was haben wir? Was? Was haben wir? Wir haben fünf Kills, ey. Ja, ja, gut, gut. Die Frage is, is da noch einer drin oder is der leer? Wieder alleine ballern. Wieder ballern. Da is keiner drin. Ja, jetzt wird's episch, Olli. Jetzt wird's episch. Ah, da oben läuft einer, siehst du? Wo? Ah, ja. Alter! Was is? Hast du das gesehen? Nein. Ja, dann hab ich alles ausgeschaltet, Alter. Echt jetzt? Ja, voll, voll gesniped. Was is da unten? Alter, ja! Sechs Kills! Sechs Kills, Alter. Weil der andere hat 16 Kills gehabt, dein Freund. Ja, ja, das is ein Nerd. Was? Das is ein Nerd, Grüße gehen raus an ihn. So, jetzt pass auf, is da hinten noch einer drin oder nicht? Ah, da is er. Oh. Oh, oh, oh. Wo is es? Schau mal den Turm an. Nicht aussichern, nicht aussichern, Angst. Und da grad jetzt Dings zusammenschießen, bis down. Is down, oder? Oh, leise. Und so volle. Wo? Ich bin fast down. Was? Ich brauch Verbände. Wo is der volle? In der Nähe jetzt. Ja. Trifft mich nicht. Muss man snipern, den Burschen. Der Müsli nervt. Müsli nervt, oder? Was macht er? Alter, was hat der drauf, der Scheiße? Weißt du, was der tut? Was? Muss ja hinter mir aufpassen. Ist klar, oder? Was? Jetzt auch. Alter, geil, wir haben mitten in der Wir haben ja voll in der Zone, ey. Geil. Was? Wir haben ja voll in der Zone. Ja. Geil. Geil. Alter, die schalten alle nach. Ein Team, oder? Jetzt haben wir eh grad. Wird natürlich nicht passen. Ein Team. Weiß nicht. Ein Vierer-Team. So, ein Ding aufgemacht. Was? Ja, anders nicht. Ja, die anders. Oder hat der die geholt? Ist er nicht hier? Da oben ist noch einer in der Base. Sind immer noch fünf. Oh, oh. Das gibt's ja nicht, dass die noch fünf haben. Oh nein, das wird ein epischer, Meister. Meinst du? Nein, das wird ein epischer. Das muss ja fast epischer werden, weil die alle in der Zone sind. Und wo verstecken sie die Pisser? Oder wir haben voll in der Zone, geil. Wir haben hier Ja, schieß noch. Was? Wir haben voll in der Zone. Schießt er hin? Alter! Alter, die ist gut. Wo ist er? Ist gut. Ist okay. Ist okay. Ist okay. Das bringt mir nichts. Wo ist er jetzt? Oben gepupst ist er. Aber wie? Meine Herren, sechs Kills.